Jo Leute, herzlich willkommen zu einem neuen Video auf unserem Kanal. Wie ihr hier sehen könnt, haben wir gerade richtig Probleme, hier in ein Gelände reinzukommen. Oh. Scheiße, du darfst nicht lange stehen hier. Ja, hallo Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf unserem Kanal. Ihr habt es gerade schon zu Anfang gesehen und ihr seht es gerade auch im Hintergrund mit Melanie. Wir sind immer noch in Schweden unterwegs und laufen hier gerade ein Gebiet mitten in der Pampa an. Also das ist wirklich extrem weit ab vom Schuss. Und was wir anlaufen wollen, ist eine weitere Location der Kalix-Linie, der Verteidigungslinie der Schweden im Kalten Krieg, die an Finnland grenzt und möglichen Angriffssektor der Sowjetunion abdecken sollte. Und wir haben jetzt erstmal gerade richtig zu kämpfen, jetzt hier durch den Schnee zu kommen. Ihr könnt das sehen, Melanie ist ständig weg. Eigentlich bräuchte man jetzt hier Schneeschuhe, aber ich meine da das Objekt schon zu sehen. Und zwar laufen wir jetzt hier eine Geschützbatterie an, wo noch ein Turm übrig sein soll. Wir hatten euch damals vor 1 oder 2 Jahren Videos auf dem Kanal gezeigt, die ähnliche Geschützstellungen zeigen, die aber teilweise museal fertig gemacht wurden. Das hier ist komplett lost und ich hoffe, wir kommen hier überhaupt ran, weil das ist hier so weit alles im Schnee, der ist Meter hoch und ich hoffe, das Geschütz ist jetzt nicht weg. Tja Leute, wie ihr sehen könnt, ich bin hier in der eigentlichen Bettung, wo das Geschütz hätte drinstehen sollen. Da war es irgendwie angeschlossen mit Strom. Da oben liegt der Käfig, auch total zerstört. Das bedeutet, man hat diesen Käfig jetzt hier abgenommen und das Geschütz rausgeholt. Ja, das ist natürlich jetzt richtig traurig, weil ich habe damit nicht gerechnet, dass das jetzt hier weg ist. Aber was soll man jetzt sagen, ne? Enttäuschung ist groß. Ich werde jetzt mal hier unten reinschauen, ob hier irgendwas zu sehen ist. Aber das wird sicherlich nicht ganz so spannend werden. So, jetzt sind wir hier in diesen angeschlossenen Bunker von der Bettung, aber hier sieht man jetzt noch ein paar Reste. Wir gucken uns das gleich mal alles genau an. Was steht hier? Serapit Werkstatt 1962. Gehen erstmal hier eben runter. Regale. Jetzt geht es noch weiter runter. Hier ist noch eine alte Kiste. Oh. Geht's hier hin? Ach du grüne Neune. Ist ja alles vereist. Das ist so ein Dom, so eine Kuppel. Das ist auch eher für Luftschutz hier. Übelste Eisschicht drin. Kommt das Wasser denn her? Ja, dann ist hier aber auch schon Ende. Es ist wirklich schade. Leute, es tut mir leid.
Ich hätte euch gerne die Kanone gezeigt. Die konnte man nämlich damals auch bewegen. Außer mit der kompletten Plattform. 360 Grad. Aber ist nicht mehr. Ich weiß nicht, was sie damit gemacht haben. Aber sie existiert nicht mehr. Und das ist alles, was jetzt davon übrig geblieben ist. Es ist wirklich bitter. Ein weiteres historisches Schmuckstück ist vergessen. Wird der eine oder andere nur noch über Bilder sehen. Es gibt kein weiteres Video mehr davon. Keine bewegten Bilder. Schade. Der ist komplett zu hier. Den kriegt man gar nicht auf. Ja, den krieg ich gar nicht auf. Der ist komplett verzogen. Vermutlich ist er hier irgendwie. Ist er geschraubt hier? Das kann sein. Gucken wir mal, die auch noch abkriegen. Ja, tatsächlich. Einfach ein leerer Raum. Hier sieht man noch ein paar Beschilderungen. 25 Stück, 785 Kilo. Das wird hier Material gewesen sein. Reserverad. Tja. Schade, Leute. Ja, eine gewisse Enttäuschung habe ich schon. Wir sind hier 3 Stunden hingefahren. Das ist schon, aber dann seht ihr mal den Aufwand, den wir dann betreiben, um euch solche Sachen auch zu zeigen und die Anlagen zu dokumentieren. Und das war mal ein richtiger Griff ins Klo. Gucken hier noch mal rein. Ja, ich weiß nicht, was das hier ist. Das wird hier irgendwie zu der Kanone gehören. Hier ist noch handschriftlich was. Ein Kontrollprotokoll irgendwie. Ja, ich sehe da bis 81 sehe ich da Eintragungen. Da hat man wahrscheinlich die Funktionsfähigkeit und so weiter immer wieder getestet oder vielleicht Übungen gemacht. Kontrollbericht für Luftsanlagen. Luftsanlagen, vielleicht für die Belüftung hier in der Anlage, dass man die geprüft hat, das kann sein. Ja, hier ist auch nochmal alles auf Schwedisch, entsprechende Eintragungen. Ja, schade. Was ist das hier noch? Oh, so ein Ofenrohr. Jo. Das war's, Leute. Enttäuschung ist groß bei mir. Ich glaube, das könnt ihr verstehen. Jetzt gehe ich erstmal raus und jetzt beraten wir uns erstmal, was wir noch machen.
So, hier habt ihr nochmal den lieblos entfernten Schirm von dem Geschütz. Oder alles einfach durchgeschnitten und dann hat man hier das Ganze abgenommen und das lag hier drauf. Und die Anlage, wie gesagt, war noch mit der ganzen Hydraulik, das sieht man ja auch gar nicht mehr. Kann auch sein, dass hier noch ein bisschen was unterm Schnee ist. Alles noch so weit funktionsgängig, dass man wirklich alleine die Rotation in Gang bringen konnte und das Geschütz drehen konnte. Es ist so schade. Es ist so schade. So. Und jetzt erstmal hier zurück. Ich brauche Schneeschuhe, Leute. Ich brauche einfach Schneeschuhe. Ach Mann, ey. Das ist echt wirklich zum Kotzen. Tja, was will man machen? Ah, hier unten ist ein Boot. Siehst du das nicht? Hier? Ich auch nicht. Vor allen Dingen gehe ich jetzt hier richtig runter. Wir haben jetzt hier noch scheinbar einen Materialbunker. Also ein Depot würde ich jetzt einfach mal behaupten. Hier oben kommt was. Ganz da hinten ist noch irgendwas. Jetzt wird es allerdings schwierig, wenn ich jetzt hier durchgehe. Ich wollte mal eben gucken, weil ich weiß nicht, wie ich da hochkomme. Sonst. Das geht, ja, okay, so, dann gehen wir mal hier hoch. Ich höre auf dich. Ich habe jetzt schon wieder den ganzen Schnee in Stiefel. Okay, jetzt sind wir an dem zweiten Materialbunker. Oh. Oder Depot. Also diese Tür sieht ein bisschen angelehnt aus, ehrlich gesagt. Oh, guck mal, Leute. Ey, die andere, die große auch. Ich glaube, ich brauche jetzt ein bisschen Manpower, die aufzukriegen. Manpower. Oh. Ich glaube, also sehr spannend, Leute, ist es schon. Also man bekommt es nicht bewegt. Es ist einfach zu fest gerostet, aber das muss auch schon länger her sein, dass man das gemacht hat, weil die Scharniere, ihr seht das hier oben, die Verbindungen, das ist so stark verrostet. Das ist schon Ewigkeiten her auch. Und ich weiß nicht, ob ihr das erkennen könnt. Das ist ein Fahrrad, alles verrostet, aber auch Kisten. Und ich bin der Meinung, auch Autoteile. Ja, ja, vielleicht haben auch dann später mal regulär irgendwie Leute das als Depot für ihre Sachen verwendet. Hier habe ich vorhin auch noch was gesehen, so alte, ja, weiß ich nicht. Kann es nicht sehen, richtig. Auf jeden Fall irgendwelche Metallteile, könnte auch von Autos sein. Ja, wir schauen mal weiter, ob wir noch weitere Depots finden, wo vielleicht sogar eins noch mehr offen ist und ich mich reinquetschen kann. Das wäre richtig interessant. So, hier unten ist noch ein weiteres Depot. Das ist jetzt schon das dritte. Und wenn man jetzt hier irgendwie hier hoch geht, ja, das sind irgendwelche Lager gewesen. Aber was die Armee hier damals gelagert hat, kann ich gar nicht beantworten. Jetzt sind wir auf der Anlage hier fast. Da steht auch dran auf dem Kran, maximal 300 Kilo.
Tür ist aber auch schon richtig zerfressen. Und da ist sogar noch ein Schloss dran. So, ich bin hier irgendwie auf so einer Art Findling, der hier mit Schnee überdeckt ist. Hier hochgeklettert. Und hier haben wir jetzt mal ein bisschen, ich gucke erstmal so rein. Ja, tatsächlich, das sind Autoteile. Das wird auf jeden Fall nur noch zivil genutzt. Ich versuche euch mal so jetzt hier kurz reinzuschieben. So. Dann müsstet ihr das jetzt sehen können. So sehen die Depots von innen aus. Okay, dann haben wir zumindest schon mal eine Vorstellung, wie das da drin ausgesehen hat. Also die haben ja was gelagert, wenn das so krass betoniert ist. Ja, ich komme. Und dann ist hier oben. Dann schätze ich mal fast, dass das was mit Munition oder spezieller Ausrüstung zu tun hat, die man jetzt vielleicht nicht im Kasernenbereich oder sowas direkt lagern wollte. Ja, wobei Munition, schwierig. Jetzt muss ich erst mal gucken, wo Melanie ist. Ja, Melanie hat jetzt hier noch einen richtigen Fund gemacht. Ich bin ja gerade irgendwo da unten gewesen. Hier einmal so ein Kreis, Halbkreis rum. Hier haben wir eine Belüftungsvorrichtung. Und hier wäre ein Notausstieg, aber hier fehlt im Prinzip die Klappe. Und dadurch ist der ganze Schnee rein. Ah, schade. Das ist richtig schade. Ich glaube, hier ist das Brett oder was hier oben drüber lag mal. Je nachdem, wie der gebaut ist, ne? Ja, das geht weiter. Aber du musst die ganze Zeit hier kloppen, ey. Es liegt einfach so viel Schnee drin. Gut, es kann sein, dass dann unten weiter Geröll ist. Jetzt stehe ich. Also irgendwas anderes noch reingeschmissen wurde. So, Melanie läuft jetzt nochmal zu einem weiteren Bunker. Hier haben sie jetzt irgendwie ein Boot. Keine Ahnung, was das hier macht. Weil hier ist auch kein Fluss unmittelbar in der Nähe.
Mindestens nicht auf Maps gesehen. Oh. Bis zum Knie. Oh, Schneeschuhe. Wir brauchen noch mehr Ausrüstung, als wir eh schon haben. Oh. Junge, Junge, Junge. So. Ein paar Schritte sind hier mal gewesen, ja. Sieht man kaum noch im Schnee. Der wird auch getestet haben, ob er da reinkommt. Ey, guck mal, da unten ist ein Loch. Hä? Kommen wir jetzt doch hier auf einmal rein, oder wie? Kann das vielleicht der Notausstieg gewesen sein? Da ist noch eine Klappe drin. Hier ist ein Gitter drin. Dann ist hier eine Tür. Die hat aber keinen Griff oder so. Die kann man wahrscheinlich nur von innen öffnen. Wir müssen das jetzt eben mit Handy machen, weil meine SD-Karte voll ist. Hier hat man eine Stange umgebogen und da oben wahrscheinlich durch die Belüftung gekrochen. Ich muss erst mal gucken, wie ich das jetzt mache, ob man da überhaupt da oben hinkommt. Ich komme da nicht durch. Da ist so viel Eis drin. Das Gitter ist zu eng. Ich kann euch das nochmal eben zeigen, Leute. So. Hier. Das war's. Mehr, ihr seht wahrscheinlich jetzt noch mein Finger. Mehr komme ich jetzt hier nicht durch. Oh. Und das hier, das ist nicht die Actioncam hier in der Hand. So, das ist auch zu, das kann man nur von innen öffnen. Dann kommen wir auch nicht rein. So, wir haben jetzt hier noch mal so einen Bunker gefunden, einen kleineren. Jetzt muss ich nur gucken, ob ich hier überhaupt reinkomme. Ich kann gar nicht immer abschätzen, wo es hier reingeht. Oh, seht ihr das ein bisschen? Ja. Frage, ob ich hier gleich wieder rauskomme. Junge. Hier sind so irgendwelche Haken. Das ist wieder so ein Dom. Das ist wieder so eine Kuppel. Mella, das ist so ein Dom. Hört mich nicht. Okay. Boah. Und
Notausstieg. Es sind da einige Mäuse verendet. Aber das ist ein interessanter Hall, ne? Da. AB Thebe Meck, Werkstatt, Lindesberg, Tilwerkat, Ohr, 1967. Konnte man hier manuell die Luft austauschen. Bei uns oder bei vielen anderen Bunkern hat man ja immer diese Kurbel, aber hier hat man das so gelöst. Interessant. Und dieser Schlauch ist hier schon komplett vergammelt. Aber das ist hier alles nichts für große Leute. Meine Güte. Das war aufregend. Das ist so ein Dom. So eine Kuppel da drin. Ich weiß nicht, das sind für die Luftschutzbunker gewesen hier. Und die haben da drin so gepumpt, also gedrückt und den Luftaustausch und nicht per Kurbel. Ja. Das war vielleicht früher mal ausgekleidet, ich weiß es nicht. Das klingt wie im Raumschiff oder so, keine Ahnung. Sehr, sehr merkwürdig halt. Was ist das denn für ein Ding? Ja, das ist nur ein Wasseranschluss, ja. Jo. Aber wir sind durch, würde ich sagen. Ja, ihr habt heute wieder mal live gesehen, was alles so passieren kann auf unserer Tour. Es ist nicht alles, wie man sich halt so erhofft oder plant. Man kann es nicht wissen, gerade im Ausland, wenn länger schon keiner mehr da gewesen ist. Und ja, wir hatten ein bisschen Pech mit der Kanone. Was genau damit passiert ist, ob das jetzt irgendwelche Schrottdiebe abgebaut haben, das kann gut sein. Oder ob es wirklich von der Regierung irgendwie oder von der Armee abgebaut wurde, kann ich nicht sagen. Es war auf jeden Fall ein Geschütz. Wir werden vielleicht einen Teil von dem Video oder Bilder hier mit eingefügt haben. Ein Geschütz von 1941. Und es wurde damals auf alten Militärschiffen der Schweden verwendet. Und das hat man halt immer stückweise an diesen Küstenbatterien verbaut oder halt sogar im Inland, weil die war schon sehr weit von der Küste entfernt. Aber dafür haben wir hier heute noch uns so ein Depot anschauen können. Das muss auch aus der Zeit sein, beziehungsweise Kalter Krieg. Aber auch da haben wir zu wenig Informationen, auch live. Wusste jetzt nicht genau, was hier deponiert wurde. Die gehen mal von Munition aus, also zumindest irgendeinem militärischen, irgendwas Militärisches wird halt da gelagert gewesen sein. Was genau, wissen wir nicht, aber trotzdem interessant. Und zeigt halt wieder, wie gigantisch das dann halt hier ist. Und man punktuell halt noch weiter forschen muss. Das werden wir auf jeden Fall machen, um da einfach noch mehr Sachen für euch zu finden und zu dokumentieren, bevor halt wieder sowas passiert mit der Kanone und das dann auf einmal weg ist und keiner es mehr sehen kann. So, viel gelabert. Lasst uns auf jeden Fall ein Abo da. Auf jeden Fall die Glocke aktivieren, das ist wichtig, weil sonst bekommt ihr keine Benachrichtigung, wenn ein neues Video rausgekommen ist.
Lasst ein Like da, wenn es euch gefallen hat. Kommentare, genau, Daumen ist wichtig, der oder der. Es gibt auf jeden Fall ein Feedback YouTube gegenüber. Und wir würden uns auch freuen, wenn da ein Feedback von euch kommt. So, schaltet das nächste Video ein, was hier auf dem Kanal gezeigt wird. Und wir sehen uns im nächsten Video. Macht's gut!